Verursacht Rauchen wirklich Schnarchen? Ja, und zwar nicht zu knapp. Rauchen reizt die Schleimhäute in der Nase und im Rachen. Die Folge? Entzündungen, Schwellungen und verengte Atemwege. Wenn die Luft schwerer durchkommt, vibriert das Gewebe und es entsteht das Schnarchen. Übrigens, auch Passivrauchen kann Schnarchen verstärken, bei Kindern und bei Erwachsenen. Folgt uns, im nächsten Post erfahrt ihr, wie sich E-Zigaretten von normalen unterscheiden und ob sie wirklich harmloser sind. Somnishop und das Schnarchen endet heute.